Ja, das war wieder so e dumme Stell. Gut, File Logs. Oder der Server, wo wir zugreifen müssen, der is da herum. Grim, wie sieht's aus? Ich weiß nicht, wie viel wir noch benutzen können. Ist fast alles gesäubert. Lambert, sieh mal. Oh Mist. Sie haben das Americium 239 gefunden. Sind gleich zurück, Fisher. Gut, keine Eile, wir haben's aa nicht so eilig. Neues Missionsziel, Fisher. Da ist ein LKW-Konvoi in einem Lagerhaus auf dem Botschaftsgelände. Sorge dafür, dass er nie losfährt. Ich weiß, du hast nicht genug Sprengsätze, aber... Aber alles mit einem vollen Tank ist eine Bombe, die auf einen Zünder wartet. Muss ich auf Strahlung achten? Die Komponenten sind nicht zusammengesetzt. Es wird keine Kettenreaktion geben. So, unsere Gesundheit ist wieder fast hergestellt. Hier Kong Fei Rong. Alle Einheiten, Alarmstufe Rot. Wiederhole, Alarmstufe Rot. Nikoladze hat uns verraten. Ich will, dass dieser Konvoi Marschbereitschaft herstellt. Da is e Treppen. Was is dann da hinten? Kann ich da den Schalter betätigen? Nicht. Gut, dann heißt es, wir müssen da irgendwie über die Treppen uff. Na toll. So hat sich wieder rentiert. Du? Ja, für Gefechte sind wir nicht ganz so ausgerüstet. Wir sind ja mehr so im Tarneinsatz unterwegs. Ach, da is sehr hell. Ich glaub, da oben is keiner mehr, aber da sind welche, zwei Stück. Da hat sich was bewegt. Was zum... Ja, gut, das war halt nicht so ideal. Da war der Schalter. Gut, es is schon mal finster. Bemerkt das einer? Nicht? Nochmal speichern, also speichern tu ich lieber öfters. Okay, das is der erste. Und wo wirf ich den jetzt hin, Tommy? Wir halten eine Person fest, die verhört werden muss. Halten Position und warten auf weitere Befehle. Da is gut. Und dann hätt ma noch den einen Herrn da drin, halt. Und eine Kamera, die jetzt ausgefallen is. Bin mir nicht ganz sicher, aber ich versteck's lieber wieder, bevor wieder Alarm ausgelöst wird. Und zwar da hinten im Eck, da is immer gut. So. Dann können wir mal weiterschauen. Is da noch eine? Da kann ma nix machen. Un da hammer jetzt a paar Türen. Da mag ich erst mal so nachschauen. Nix. Dann könne mer ja mal einschauen. Hammer vielleicht en Lichtschalter, Nick? Oder ich mach so aus, pass auf. Was war das? Ach, da is er noch drin. Schau, das is dick noch. Also im Nebenraum sind scheinbar irgendwelche Wachposten. Hier ist nichts. Und da is wieder so a Kotfeld. Da könne mer aber nicht rein, weil mer nicht den richtigen Code haben. Ich hab... Botschaft wird angegriffen! Oida, hat er mich schon wieder gesehen? Anscheinend nur eine schleunernde Katze. Kann ich denn das nicht ausschalten? Irgendwas hat sich bewegt. Geht doch. Was ist mit dem Licht? Wie machen wir denn das? Machen wir. Na! Machen wir's auf die Tour. Dann weckt ihn keiner mehr auf. Aber lockt dafür andere neugierige Herrschaften an. Oh, da is Glas. Und es macht natürlich Geräusche, wie wir wissen. Zheng, Liang, wir ziehen in Kürze ab. Verlagert die Patrouille in die Haupthalle. Jawohl. Ah, jetzt kommen welche. Benutzt das Wärmebildgerät, Fischer. Damit kannst du mögliche Hitzesignaturen auf den Codefeldern sehen. Okay, das is unsere Chance. Wärmebild. Also nochmal 3, 6, 4, 1. Da die Song. Nick? Warum nick? Das war doch so, oder? Nochmal. Ach so, andersrum. Glaub ich zumindest. Oder? Es geht nick? Warum geht es nick? Ja, irgendwie haut es im Moment nick hin, wie ich mir das vorstell. Sind doch bloß vier. Es geht nick. Jetzt geht's. Tja. Was auch immer. Ach, da is wieder hell. Hier wird geschossen! Ach, da is einer. Hört er das? Nick. Ja, wie lock ich den an? Hört er mich nick? Nemme mer mal so e Flasch mit. Wer ist da? Jetzt geht's zu. Das hat doch ganz, ganz gut hingehaut. Aber da is so e Ding. Das is gar net gut. Komm ich da uff? Ach, da is schon wieder einer. Ach so, jetzt hat. Dürfen mer natürlich net so verweisen. Ich glaub, der is da oben irgendwo. Er hat Panik. Ich habe ihn wirklich noch nie so erlebt. Position wechseln! Ja, da hat net ganz so hingehaut, wie ich mir das vorgestellt hab. Ich glaub, ich bleib lieber im Finstern. Er hat Panik. Ich habe ihn wirklich noch nie so erlebt. Ich weiß nicht. Ohne Nikoladze? Bewegung! Ja, warum schießen die auf mich? Ich schieß doch gar net. Er hat Panik. Ich habe ihn wirklich noch nie so erlebt. Ich weiß nicht. Ohne Nikoladze? Wofür brauchen wir Nikoladze? Wir haben das System. Und die Arche? Brauchen wir nicht. Machen wir eben so. Wo is denn dann der andere hin? Da is er. So, das Ding schalten wir jetzt aber komplett aus. Sonst knallt uns auch noch über den Haufen.